Hey und ganz herzlich willkommen zu einem neuen Vlog hier auf meinem Kanal. Heute ist meine Abreise nach Brighton. Es ist jetzt 6:30 und wir gehen dann so um 7:30, genau. Ich bin sehr, sehr nervös, muss ich sagen. Also mein Puls ist schon recht hoch, sag ich jetzt mal. Also vor allem beim Aufstehen, es macht sogar ab und zu sogar ein bisschen weh, wegen dem Puls. Jetzt bin ich noch im Bett, muss mir einfach nur noch anlegen und sonst habe ich eigentlich alles. Wie gesagt, ich werde jetzt zuerst mal auf Deutsch machen und dann werde ich überlegen, ob wenn ich dann Englisch mache, weil ich fände es nicht gut, wenn ihr mich hört in einem komplett schlechten Englisch. Und ja, es ist nicht komplett schlecht, schlecht, aber einfach, wenn ich schon ein bisschen drin bin, dann sage ich vielleicht so ab dem Herbst auf Englisch oder ich weiß noch nicht ganz. Also ich mache mir noch Gedanken oder will vielleicht eine Insta-Story abstimmen lassen. Auf jeden Fall, ja, mache ich mich langsam bereit. Mein Outfit von heute sind blaue Jeanshosen, dann ein schwarzes Crop Top und dann noch mein ein violettes Hemd. Ich ziehe lange Hosen an, weil ich weiß nicht, wie das Wetter so in Brighton ist, aber ich kann jetzt mal kurz schauen. Also wenn ich jetzt Basel Stadt habe, dann sind 22 Grad und Brighton sind jetzt aktuell 10 Grad. 10 Grad. Ja. Egal. Ja, auf jeden Fall, ja, will ich dann schauen. Also, dann würde ich sagen, man hört sich nachher. Ich lege mich mal an und so. Mache mich physisch bereit. Oh, was ist denn das gerade für ein Move? Oh mein Gott. Aber ja, okay. Ciao. Ah, mein Herz. Gott, warte mal schauen, wie viel Puls ich habe. 98 einmal. 99. Auf jeden Fall, man sieht sich, glaube, dann, wenn ich am Flughafen bin. Tschüss. Genau, so sieht das aus. Jetzt haben wir gerade den Fensterplatz und ja, in einer Viertelstunde wird abgeflogen. Ich bin nervös. Ja. Es geht eigentlich voll. Ja, auf jeden Fall. Ja. Oh mein Gott. Ah. Ja, ich bin jetzt hier. Ich zeige euch jetzt mal mein Zimmer. Also da kommen wir rein. Da ist mein Bett. Nachttischli. Und dann der Kasten. Ja. Und ein Spiegel. Aber kein Ganzkörper. Sad. Ja, genau. Ist herzig. Und ich habe genügend Platz. Also ich bin eigentlich jetzt schon länger da, jetzt bestimmt schon 2 Tage. Ich habe vergessen gehabt, die Abmoderation zu machen. Super gescheit. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, dann gebt doch sehr gerne einen Daumen nach oben. Abonniert doch sehr gerne meinen Kanal für weitere Videos und Vlogs. Und dann würde ich sagen, man hört sich doch beim nächsten Video oder Vlog. Ciao!